Leute, wie geht's? Ich bin's, der Willi. Ich hocke mich heute Abend mit euch ans Feuer. Ihr habt mir eine ganze Reihe von E-Mails geschrieben und Fragen geschickt und ich habe mir gedacht, es wäre ganz nett, wenn wir uns gemeinsam ans Feuer setzen und ich euch die ganzen Fragen beantworte. Und los geht's mit einer Frage von Lina, die schreibt: Hallo Willi, warst du früher auch Sternsinger? Ja, liebe Lina, ich war Sternsinger. Ich weiß jetzt leider nicht mehr, ob ich der Kasper, der Melchior oder der Balthasar war. Viele vermuten, ich war der Kasper. Na, kleiner Spaß. Bei uns, ich war Messdiener und bei uns in der Gemeinde war das ganz normal, dass man als Messdiener auch Sternsinger wurde und das hat unglaublich viel Spaß gemacht. Für mich ging es ehrlich gesagt in erster Linie um die Schokolade, dass wir mit dem Geld, was wir als Sternsinger sammeln, auch was Gutes anstellen. Das war für mich zweitrangig. Für mich ist das heute aber erstrangig und ich freue mich total, dass es viele Sternsinger gibt, die viel Gutes tun. Isabel aus dem Schwarzwald hat geschrieben und sie schreibt: Hallo Willi, ich habe heute mit meiner Mama den Sternsinger-Film aus dem Flüchtlingslager in Malawi angeschaut. Meine Frage: Wie geht es Tamascha und ihren Geschwistern heute? Liebe Isabel, meine ehrliche Antwort: Ich weiß es leider nicht. Zu dem Zeitpunkt, als ich Tamascha und ihre Familie besucht habe, ging es ihnen ja nicht so toll. Sie waren ganz frisch geflüchtet aus dem Kongo, wo ein Bürgerkrieg herrschte und herrscht, muss man auch dazu sagen. Leider hatte die Familie kein Handy, deswegen konnte ich mit ihr keine Nummern austauschen und so hat sich dieser ganze Kontakt verloren. Kannst dir denken, ich denke oft an Tamascha, weil das war eine äußerst berührende, bewegende Begegnung mit der ganzen Familie in deren Hütte. Aber ja, das Einzige ist, dass ich hoffe, dass es ihr gut geht. Ich habe zu 2 anderen Flüchtlingen, die du in dem Film auch kennengelernt hast, Kontakt. Der eine ist der Patron, das ist der Gitarrenbauer. Der ist mit seiner Familie nach Australien ausgewandert und hat dort Fuß gefasst, was mich unglaublich freut. Und dann hast du auch Innocent mit seiner Familie kennengelernt. Das war der mit dem Alaska-T-Shirt, der mich durch das Flüchtlingslager geführt hat, dort in Malawi. Und Innocent, der ist mit seiner Familie nach Amerika ausgewandert. Das geschafft, das ist ein großer Erfolg. Er wohnt heute in dem Bundesstaat Arizona, in der Stadt Phoenix. Und ich habe ihn dort sogar schon besucht. Und du kannst dir nicht vorstellen, was das für eine wunderbare Begegnung war, nachdem ich ihn dort in seinem ganzen Elend und seiner Verzweiflung im Flüchtlingslager kennengelernt und auch getroffen habe. Und dann hat er mich dort in seiner Wohnung in Arizona willkommen geheißen. Das war echt schön. Hier kommt die nächste Mail. Hallo Willi, wir wollen was wissen. Wer sind die Sternsinger eigentlich? Sind das die Kinder, die am Anfang Januar als die heiligen 3 Könige verkleidet sind? Bei uns klopfen die immer an der Tür und wir helfen gerne. Es wäre schön, wenn wir auch Sternsinger werden könnten. Wir sind aber noch nicht getauft. Dürfen wir trotzdem? Wo kann man sich anmelden? Unterschrieben ist das Ganze mit Johnny, Jasper und Johann. Also ihr 3, natürlich könnt ihr auch Sternsinger werden. Zuerst mal, ihr habt das richtig vermutet, genau das sind die Sternsinger, die immer rund um den 6. Januar bei euch klingeln und um Spenden bitten und euer Haus segnen. Und auch ihr, egal ob ihr jetzt nicht getauft seid, ob ihr getauft seid, ob ihr evangelisch seid, ob ihr jüdisch seid oder muslimisch, buddhistisch oder hinduistisch, jedes Kind darf bei den Sternsingern mitmachen und ist herzlich willkommen. Das Ganze läuft ganz einfach. Sucht euch einfach die nächste katholische Gemeinde bei euch im Ort. Ruft da mal an. Zu Corona-Zeiten jetzt am besten anrufen, nicht hingehen und fragt nach und dann wird euch garantiert weitergeholfen. Und auch bei den Kindern, die die Sternsinger unterstützen, wird kein Unterschied gemacht, ob die jetzt katholisch, evangelisch oder was auch immer sind. Jedes Kind bekommt Hilfe. Und ihr habt gesagt, sind das die Kinder, die als Könige verkleidet sind?
Meine Antwort darauf ist, für mich sind die Sternsinger Könige und Königinnen. Eine Mail kommt von Lena und die schreibt ganz kurz und bündig: Lieber Willi, ich muss dir was sagen, du kannst einfach verdammt gut grinsen. Ja, liebe Lena, das finde ich auch. Vielen Dank. Wisst ihr, was echt ganz besonders ist? Ich habe euch ja immer aufgefordert, ihr könnt mir Fragen schreiben. Aber eine Frage, die hat mich erreicht, die ist per Brief gekommen. Aber nicht, weil ich dazu aufgerufen habe, sondern die ist per Brief aus Kenia zu mir gekommen. Und zwar aus der Turkana. Und zwar von Pablo. Und wenn ihr den Film Willi in Kenia gesehen habt, den könnt ihr auch so auf YouTube oder über die sternsinger.de Seite finden, dann kennt ihr den Pablo. Pablo ist einer der Söhne von Fischer James. Er hat geschrieben: Please greet all the children in Germany. Also ich soll alle Kinder in Deutschland grüßen und euch Sternsinger ganz besonders. Ja, das ist echt das Highlight für mich, dieser Brief. Oh Mann, das Wichtigste hätte ich fast vergessen, denn ihr wartet ja brennend auf die Auflösung der gestrigen Frage. Gestern wollte ich von euch wissen, auf welcher Sprache heißt 10 Tunka? Kannst du mal auf einmal zählen bis 10? Mach mal. Dunki Dunka. Das war 10? Dunki Dunka? Ich hab's verstanden. Eine der 36 Sprachen, die in Bolivien gesprochen werden, ist Aymara. Und ja, ihr habt es natürlich herausgefunden. Eigentlich alle, die mir geschrieben haben. Ihr habt euch den Film Willi in Bolivien angeschaut. Und wenn ich jetzt die Kamera aufs Feuer halte, wird gleichzeitig der Name des Gewinners des T-Shirts, des Sternsinger-T-Shirts eingeblendet. Herzlichen Glückwunsch! Und damit sind wir bei der heutigen Rätselfrage. Diese Frage hat mit dem Film Willi im Flüchtlingslager zu tun. Diesen Film findet ihr auf YouTube oder auf der sternsinger.de Seite. In diesem Film, beziehungsweise als ich dort diese Reise unternommen habe, habe ich geholfen, eine Hütte zu bauen. Beziehungsweise ich habe geholfen, Lehmziegel für eine Hütte herzustellen. Und meine Frage ist: Wie viele Lehmziegel braucht man für eine Hütte? Schickt mir eure Antwort an willi@sternsinger.de. Die Siegerin oder den Sieger gebe ich morgen bekannt. Der gewinnt dann ein Sternsinger-T-Shirt. Gerne natürlich auch mit einer Willi-Unterschrift. Viel Glück. Es war richtig schön mit euch am Feuer. Dankeschön. Ich bleibe jetzt hier noch ein bisschen sitzen, schaue in die Sterne und dann denke ich dabei an Tamascha, die aus dem Flüchtlingslager in Malawi, und der schicke ich dann über den Himmel meine besten Wünsche. Könnt ihr auch machen, wenn ihr wollt. Macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Euer Willi.